Der Topscorer mit dem gelben Helm, oder? Na ja, Schweizer auch, oder? Let's go, Bus! Ja, ooooh, close! Ja, komm Hosner, hinter dir? Nein, zu! Oh, die Tür voll weggeschoben! Egal, wir müssen aufstehen! So, wir müssen aufstehen! Ja, schön! Bleibt da hängen! Nein! Sorry, Jungs! Kann ich dir vielleicht sogar mit der 2 spielen, oder? Gegen! Oh! Alles gut! Nein, der sollte eigentlich schon früher kommen, soll ich davon? Wow! Sorry Lars, der sollte eigentlich auf dich gehen! Ich bin dabei! Ich gehe drauf! Pass auf! Du kriegst Druck! Ah, gut! Schön! Komm, geh rein! Bleib hinter dir! Komm, geh rein! Nochmal! Ah, komm nicht hin! Ah, schöner Pogmann! Ich komm, ich komm nicht rum! Ich bin zu fett! Ich bin zu fett! Sorry, Kovic! Ich hab eigentlich noch vorgedrückt, aber... Äh... Der hat sich so komisch dreht da! Ne, normal! Schöner Sech! Gut, Colton! War der an die Maske? Oder was war das für komische Animationen da? Ich pushe ihn, Lars, ich pushe ihn! Ich werde gepusht! Hier kommt's! Muss mit rausgehen zu ihm! Köpper spielen ist immer noch besser! Normal! Schwung! Oh oh. Gegen. Sorry Stefan. He's battling pretty hard to try and get the puck out of the zone. Oh, that's gonna be a penalty. They're gonna have to call that. There's the whistle stopping play penalty coming up here. Timmins called for tripping. They're gonna be down a man here. Once he gets his stick into the player's feet. Gegen nochmal. Gut. Stefan mach oben. And manages to clear the zone. One direction's got a hold of it along the wall. Okay. Oh, yeah, yeah, yeah. Shinky. Good. Good. And he uses his mighty axe to chop it away. Yeah. Good. Good. Blätter, yeah. Stunk on the stock glass. Good. Oh, this is wide. And the man advantage comes up empty handed. We keep things deadlocked with both teams back and even strength. That power play was a lot of window dressing. They had the puck in the offensive zone, but really didn't generate a whole lot. The penalty killers must be pretty happy. So, we have to move on to the half wall. He moves around along the half wall. Kupula's got the puck along the wall. Schöner Puck. He knocks the puck away in the open ice. And that's broken up with a stick in front. Takes control of the puck. Getting a little too physical to maintain possession. Good. That concludes the first period. Really, both teams still filling each other out here as we are still scoreless. Well, let's see if we get back to the offensive zone again. Let's see if we get back to the offensive zone. I wanna leave if we get back to the offensive zone. Let's see. 经 útil. It's always been a bit of feeling. That's good, right? It's true. Let's see. Let's see if you can break the floor at the writ. Let's see if he sees down. Und wir sind nur ein paar Minuten weg von der Start-up-periode Nummer 2. Nur mal. Nee, gegen. Entschuldigung. Nur mal. Ach, komm mal. Schön das. Geh, ich bleib für dich. Schau da. Vorsicht, der kommt wohl langsam. Gut, schön. Schau da, Mann. Gut. Nur mal. Gleich. Ja, gut. Hammer, Hammer, Hammer. Hoch. Ja, gut. Machen wir kurz Mitte, Stefan. Danke, ich bleib links. Oh. Ja, gut. Schau da, Mann, wenn du ihn abfängst. Ja, ich bleib更. Ja, nein. Oh nein. Ja, nein. Herr in den Stuttgart Quinze Answer kam. Und wir beglemmen Stuttgart den Ball mit dem glaube ich verwirklich. Schattelnden Angelegen, der Ball in den Ball. Nachdem der Nähe von den Zentralgaden. Gegen? Nicht so kalt, voll sechs, schöner Pass, man. Ja, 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 hat er, hat er, hat er, den kriegst du doch, ist alles gut. Pass auf, ja, gut, schön. Den hat er aus, oder? Ja, nein, schade. Ja, muss bloß kurz aufladen halt. Oh, das zieht drauf, hat es am Platz gehabt. Schön das. Binenzipfix. Herzlichen Dank für den Polo. Ja, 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 ja. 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 Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, komm schon. Ein hoher Stock. Der war drunter, der war drunter. Der muss sein Gehirn auf. Ja, vermutlich schon, wenn ihr es anschaut. Ja, let's go. Schöne Jungs, weiter jetzt, komm. Kassoulas, ich drück dir den von der Mitte weg. Schönen Tieren, sauber. So. Gegen. Gut. Ja, schön, Kiwi, sauber. Ja. Nochmal gegen. Ne, normal, kommt normal, Kiwi. Er hat gezuckt. Ja, schön. Ja, schön. Jawohl, let's go. Schön, Mann. Schöner Aufbau, Jungs, schön ruhig. Ja, ich hab ihn. Ja, ich hab ihn. Ja, ich hab ihn. Gut. Wie hast du den nicht reingekriegt? Ja, ganz schön. Oh, schade. Ja, ganz schön. Oh, schade. Okay, mit rechts, ich Mitte, du links und Stefan oben. Normal. Geh, Kiwi, ja. Okay. Ja, schön rauskommen. Geht nicht. Ja, komm, komm. Jawohl, holen wir. Bin dabei, bin dabei, bin dabei. Ja, ja, bin schon hinter. Schön gemacht, Mann. Ja, ja, geil. Halt. Ja, gut. Geht nicht. Keine Halssing, nein. Jawohl, wie auch immer das wieder ging, aber ok, nehmen wir es. Wow, ey. Ja, gut. Ja, nice. Das ist ja völlig egal, drin ist drin. Gegen. Kriegen nicht rüber, dumme Bewegung gemacht. Das ist ja völlig egal, das ist ja völlig egal. Jawolls, aber Jungs, geht doch. Glückwunsch.